Da muss ich noch, hoppla, das habe ich jetzt nicht wähle. Oder bist das du? Ja. Hab ich dir gerade eine Einladung für die Gruppe geschickt? Nein. Ah, das ist doof. Okay. Ja gut, der ist eh offline. Okay, hat sich erledigt. Alles gut. So, Freundschaftsanfrage annehmen. Und dann müsstest du mir nur eben mal schnell kurz eine Anfrage senden, damit ich dich einladen kann. Okay. Sehr gut, Dankeschön. Hä, aber du, Bitte. du bist doch in der Gruppe. Ja, Hä? ich bin ja eine Gruppe. Wen muss ich dann noch einladen? Keine Ahnung. Hä? Da waren welche drin, aber sind einfach rausgegangen. Ah ja gut, dann sind's eben nur noch wir. Alles klar. Ist auch gut. Ja. So, dann Anfrage annehmen. So, und was brauchst denn du jetzt? Nix. Nix. Auf welchem Level bist du so? So wie Ich hab Dragus erst, oder ein bisschen drunter? Ich bin erst runter, ich habe erst angefangen seit Ah. 3 Tagen, ich bin Level 15. Erst. Alles klar, dann die normalen Patrouillen. Ja. Ja. Gut. Welche Level bist du? Auch noch nicht so hoch, ich bin erst 24. Ja, das ist höher als ich. Bisschen, aber ich habe jetzt auch erst gerade so die heroischen Patrouillen freigeschaltet und so. Und meine Waffen sind jetzt auch nicht so überpowered, also ich habe die höchste ist irgendwie, glaube ich, auf 460 so. Ja, meine ist 300. Okay. Ja gut, das kommt noch, das kommt bald. Da bist du ja stetig dran. Oh, da macht der Green Jay Ziegentanz. Mach den Ziegentanz. Ja. Nee, nicht aufhören, hallo, Green Jay Ziegentanz. Hallo. Krypte, Puls, hallo, bitte machen weiter. Green Jay Ziegentanz, hallo. Warum? Ja, dann mach ich eben selber. Green Jay Ziegentanz, ah, come on. Tja, Ziegentanz, Ziegentanz, woo! Match gefunden, sehr gut. Aufbrechen. Ja, aber meine lieben Zuschauer, ich würde sagen, der Stream dürfte eigentlich gestartet sein. Ich schaue da mal auf meinem Handy schnell. Einen Moment. So. Nö, hä? Mein Kanal. Doch. Ist gestartet. Also, dann würde ich sagen, guten Tag miteinander und herzlich willkommen bei einem weiteren Stream von mir, im Green Jay. Mit dabei das mal der Dragus, der kommt aber nachher wieder dazu. Und neu dabei, American, der ein Deutscher ist, kein Amerikaner. Ja doch, ich bin halb Amerikaner. Okay, ich muss mich berichtigen. Der Halbdeutscher ist und Halbamerikaner. The American Boy. Und wie sieht's bei dir aus mit Schweizerdeutsch? Verstehst du das oder überhaupt nicht? Geht. Geht? Okay, gut. Ja. Also Weil ich kann ich dich schon verstehen. Ah, sehr gut, sehr gut. Ich mache meine Streams eben normalerweise Schweizerdeutsch. Ja, ist egal. Ist dir egal? Super, das mag ich. Die Einstellung ist gut. Ich fall wieder auf die Schnauze. Sehr schön. Und los kann's gehen. Das ist cool. Dankeschön. So, dann suchen wir mal das Viech da. Ah, ich habe vergessen, meine Facecam einschalten. Scheiße, da. PS-Kamera mit übertragen. Bin ich da richtig im Bild? Nein, natürlich nicht. So, jetzt bin ich richtig im Bild. Aber jetzt müssen wir da noch Da haben wir das das Viech. Drunter legen. Sehr schön. Schau ich mal. Gut. Ja, mein Cap sitzt ein bisschen scheiße. Aber voll okay, warum nicht? So. Ein bisschen besser. Okay. Oh. Doch, das passt. So, gut, dann gehen wir jetzt da mal go helfen. Hier kommen wir und retten dir. Kommst du her? Au. Aua. Ich vergiss das immer, was der jetzt da gerade gemacht hat mit den Schlägen aufladen bei der Axt. Aber im Normalfall hast du auch ein bisschen wenig. Ja, aber gut, im Normalfall hast du auch ein bisschen wenig Zeit dafür. Ja. Und wir sind schon auf zwei Zuschauer. Ja, salut zusammen und herzlich willkommen bei mir im Green Jay und bei Dauntless. So, Down Syndromless. Aua. Aua. Oh. Come on, nicht im Ernst. Alter, ich sehe gar nicht, wo ich hinschlage. Ich mach einfach. Schnitzel, Alter. Schnitzel, Mann. Aua. Alter, bewirft er mich da mit irgendwelchen Kacknadeln, Mann. Oh, okay. Nein, ist gut. Jetzt komm ich und stich dich. Da, stich, stich. Okay, das ist Schlitz, aber dann schlitz ich dich halt, du Missgeburt, Mann. Ey. Ey, was? Ey, wo Problem? Wo ist Problem? Ha, ha. Was meinst du? Sorry? Das Monster nervt. Ach so, ja, das ist halt so. Du kannst hier keine Insel einfach nehmen, ohne erstmal ein Monster zu besiegen. Willst du die Insel? Kill das Monster. Aber es hat den Monster-Body mit dem Monsterblick und sein Monster-Boom-Boom gibt mir den Kick. Es ist ein Monster, Monster. Ja. Nein, es will abhauen. Ist schnell gegangen. Das ist die Frage, wo lang? Ja, frag mich auch. Ja, Schmalz sammeln. Ja. Und was spielst du noch für Spiele? Jenstes. So bisschen alles, nur kein Fortnite. Dafür habe ich ja das da mit derselben Grafik. Ist okay, das reicht. Ich hab das Monster. Da hinten schlägt es. Ich komme. Ich komme, ich komme. Go, go, Power Ranger. Es greift mich an. Nicht rumstöhnen hier. Oh. Ah. Pilze. Mehr Pilze. Pilze immer gut, so. Erst sammeln. Immer erst sammeln. Oh. Au. Dann erst heilen. Monsterseite erstmal heilen. Okay. Und ich bin wieder fast auf gleich wenig Leben unten wie vorher. Okay, nicht ganz, aber ja, you know. You know. So. Uden. Uden. Schneiden, schneiden, schneiden. Schneide dich so gut. Und Beyblade Power aktivieren. Oh, ah, Schneiden. J-Blade. In die Schweinefresse. Aua. Jay down again. You see me laying on the ground again. Alles klar. Ah, Dankeschön, Dankeschön. Bin schon wieder da. Sehr gut. So, und haue und Schlitze und dann ist gut, dann sind wir zufrieden. Ich will dem seine hässlichen Gedärme verteilt da über dem Boden liegen sehen, Mann. Mein Rang D, Team Rang S+. Wow, okay. Mein Rang einfach D. Steht für der Idiot. So, aber jetzt ist erstmal Smoking Time. Wo ist mein gemischtes Pult? Come on, gemischtes Pult. Nee. Was diese kann ich das benutzen? Bist du wichtig? Du bist unwichtig. Dich kann ich benutzen als Mischpult. Sehr gut. Sehr gut, very gut, sehr gut. Ja, also du merkst auch schon, ich bin vielleicht ein bisschen anders als Dragus, so in Gestaltung von meinen Videos. Aber Dragus ist so einer meiner besten Freunde, also in Real Life, und mit ihm zusammen zu zocken ist einfach Beste. Dann sind wir immer das super behinderte Pussy Ranger Team. Go, go, Pussy Ranger. So. Erstmal rein sniffen. Dopig. Mm. Ah, sehr schön, sehr schön. Green Jay endlich wieder da. Getränke gemacht. Ah, danke für die Erinnerung. Ach, bist du ein Schatzi. So, Tränke herstellen. Ach so, ich habe schon hergestellt. Ich müsste sie nur mal ausrüsten, ha? Okay. Den. Komm, geh dahin. So, Außenrüstung und the Trank. Hast du auch einen Creator Code? Nein. Was ist das? Du kannst hier auch in diesem Spiel auch einen Code haben. Beim Shop. Der ist bei Unterstützung. Okay, warte mal. Kannst du jemanden unterstützen? Unterstütze einen Creator. Ach so. Ja. Und dann, wenn jemand den Code eingibt, hat ein Fremder und du den hast und wenn den eingeben und du kaufst jetzt halt, so Ding für 10 Euro was und dann bekommst du das Geld, glaube ich, auf dein Konto. Ich weiß es nicht genau. Oh, okay. Oh, das klingt interessant. Aber gut, ich bin ja erst so auf dem Weg zu den 200, so, das lohnt sich halt noch nicht groß. Es muss nicht sein. Leute, spart euer Geld, ich komm schon klar, alles gut. Da soll ja bald Artikel 13 kommen, oder? Ja. Also, du meinst meine Meinung zu Artikel 13? Ja. Tötet die Merkel. Ja, weil jeder fast YouTube schaut. Jeder YouTube, ja, so. Mhm. Ich finde es halt scheiße. Absolut. Weil YouTube ist dafür unter Ding Unterhaltung halt. Jo, YouTube. Das sehe ich genauso. Deshalb werde ich auch, wenn ich irgendwie mal auf den 1000 Abos wäre oder so, ich werde da keinen Vertrag oder so mit YouTube eingehen, weil ich will meine Videos so machen, wie ich die will. Mit dem Gefluche, was ich will, und mit dem, was ich halt eben tu, wie zum Beispiel das Kiffen vor der Cam. Das habe ich keinen Bock, das aufzuhören. Deswegen fick dich, YouTube, da ich eh in der Schweiz lebe, kann ich in YouTube machen, was ich will. Ihr könnt mich alle mal. Scheiß auf Artikel 13. Ja. Ich finde es halt einfach unnötig. Jo, absolut. Da hast du absolut recht, Alter. Ist es auch. So wie es bis jetzt war, war es doch gut. Wenn ein Video irgendwie was drin hat, was zensiert werden sollte oder was jetzt irgendwie Urheberrechte verletzte oder so, dann hat sich da YouTube drum gekümmert und hat dann einfach das Video rausgenommen. Ich Oder finde es halt halt dem blöd, Benutzer, weil viele, dem, ja, ich finde es halt blöd, weil viele machen halt Scheiße in YouTube und ist halt verboten und viele machen gar nichts und jetzt soll ja fast für alle YouTube gestrichen werden. Das finde ich halt blöd. Ja, ist so. Kurz gesagt, ja. Und jetzt mal nochmal zu von mir, Green Jay, an alle euch da draußen. Jeder, der sagt, Artikel 13 ist doch nicht nur schlecht. Doch! Gut, so viel dazu. Haben wir das geklärt. So, und die Seins ist wieder da. Jo, was geht, was geht? Du, ich habe ja gesagt, heute kommen ein bisschen früher Videos, so. Ich weiß nicht, ob du das auch mitbekommen hast. Aber tut mir leid, heute sind es erst ein bisschen später gekommen. Ich habe recht verpennt und noch recht viel zu tun gehabt. Darum kommen erst jetzt Videos. Es tut mir leid, meine lieben Zuschauer. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Aber schön, Designs, dass du wieder da bist. Das freut mich. Cool. Ja, gut, und wir können da ja eigentlich jetzt mal weitermachen. Ja? So. Brandpatrouille unbedingt. Ich brauche die Kugel. Meine Mischung habe ich jetzt auch bereit gemacht. Das ist sehr schön. Jetzt wird endlich wieder geblubbert. Ja. Jo. Komm on, wenn wir das schnell mit dem Kühni festheben so und da die Mischung rein tun. So, ich muss jetzt mal meine Quest machen. Alles klar. Also Quest, was brauchst du? Wie geht es dir? Ja, mir geht's gut, dankeschön. Und wie geht es dir? Alles klar? Aber eben, American, was brauchst du? Weiß jetzt gerade nicht. Eine American Express Card? Jo auch. Nice, nice, das freut mich doch. Das ist schön zu hören. Also da in deiner Mission, was steht denn da genau drin? Also, für mich ist die schwierigste Mission, ich weiß halt nicht, was es ist. Welche 50 Passagen Angriffe aus, die von den Getränkemann. What? Okay. Okay, da habe ich jetzt auch keine Ahnung. Da müssen wir nachher Dragos fragen. Scheiße, sorry. Hä? Ach so, wir sind im Spielchat miteinander am Reden. Ah, Ah ja. das ist mir gar nicht aufgefallen. Aber ja klar, du bist ja nicht bei uns in der Party. Macht schon Sinn. Ja. So, und ich nehme da Axt. Ja, ich glaube nämlich auch an eine Axt. Ja, Mann. Axt ist gut. Moment. Man sah echt gerade dämlich aus, als ich mein Headset abgezogen habe. So, mein Cappy, was ich aufhab, drückt mir irgendwie aufs Ohr, ne? Und das hat jetzt irgendwie ausgesehen wie so ein Gremlin oder so. Und ich fall wieder auf die Schnauze. So, ja, und mit der wunderbaren Ankunft geht's doch auch gerade weiter im Spiel. Warte, warte, ich muss schon was gucken. Nein, hier wird nichts gewartet. Mach nur, mach nur. Okay, ja, bin schon fertig. Das ging ja flott hier. Schon fast flotti Karotti, Alter. Das ist scheiße, Mann. Nein, bin tot. Bin runtergefallen. Das passiert mir auch immer. So, und jetzt. Jetzt, Oh, ich jetzt habe kann. gefunden, der Vieh. Kommst du her? Ja, ich komme. Komm her. Jetzt machen wir da mal schnell so. Axt in die Fresse und BAM! Oh, schade, kein One-Hit. Na, was stell dir das vor, Alter? One-Hit, man, weißt du wie? Aber ich finde auch gut gemacht, dass jetzt, selbst wenn wir jetzt wieder in die niedrigste Gefahrenstufe von dem Spiel geht, mit höchstem Maximum Ausrüstung, du hast das Viech gleich nicht irgendwie ein One-Hit-Down oder so. Das finde ich noch gut gemacht. Musst gleich ein bisschen reinfighten. Sitzen wir wenigstens morgen im Bus? Türlich, Bruder, türlich. Ab nach Basel und denen sagen, was wir von ihnen halten, ne? Haben wir das da wieder? Aua. And I'm burn, burn, burn in the burning ring of fire. Ich muss da auch noch auf Live-Chat umschalten, so dass ich auch alle Nachrichten sehe, die kommen. Und später gibt's dann auch noch einen GTA-Stream. Heute wieder mal GTA mit Green Jay. Jetzt Taco Time. Au. Ja, dann machen wir da mal Shebam. Und Bam. Au. Oh, er macht wieder das Feuerodem. Aber böses Pokémon. Er will mich die ganze Zeit abfackeln. Du spielst GTA auf der PS4, oder? Jupp. Ich hab grad nur PS4. Gut, ich hätte auch noch eine Xbox, aber auf der zock ich nicht. Scheiß auf Xbox. Xbox ist scheiße. Kauf dir einen PC. Ja, ich bekomme einen, wenn ich ein paar Dinge erledigt habe. Muss die aber erst noch erledigen. Das habe ich immer noch nicht hingekriegt. Obwohl das eigentlich nicht so viel ist. Das muss ich in nächster Zeit mal hinkriegen. So, komm. Und immer auf den Schwanz. Leute, wir sind schwanzfixiert. Immer auf den Schwanz. Bam. Und ab ist das Ding. So. Kastriert, du Sau. Au. Ich glaube, das ist der Drache gewesen. Bam. Nein, nicht abhauen. Oh. Heißt. Ah, ich verbrenne. Ja, und sobald ich dann meinen PC hab, dann wird dann auch Garry's Mod und so kommen. Dann wird bisschen Trouble in Terrorist Town gespielt. Ah Mann. Dafür brauchen wir dann auch noch Leute, also bin froh, wenn du da auch kommst. Ja. Aber ich gebe dann Bescheid, wenn ich PC hab. Oh. No. Fail Jay am Start, ich bin runtergefallen. Der ist auch runtergeflogen. Und wir sind mittlerweile auf 4 Zuschauer. Also dort steht 5, aber einer davon bin noch ich. Also, ja. Und damit herzlich willkommen. Ich finde irgendwie nicht das Viech. Ja, same. PUBG-Mod, hab das aber seit einem Jahr oder so nicht gespielt. Ja, das ist doch gut, das ist doch gut. Dann kannst du uns da ein bisschen helfen, reinzukommen und so. Und dann wird reingehauen. Ah, hier unten ist es. Da, los und drauf. Immer drauf, immer auf die Fresse. Ah, komm. Immer auf die Fresse. Den Schwanz hat's nicht mehr, jetzt können wir ihm nur noch die Fresse einprügeln. So. Au. Du Schwein. Ah nein, ich bin schon wieder runtergefallen. Au. Was machst denn du? Bleib mal oben, Alter. Was suchst denn du da unten? Au. Jumpt er einfach immer wieder dort oben so eine. Oh, gute Idee. Danke, du Vieh. Nein, du trinkst da nicht raus. Das kannst du vergessen, Junge. Kannst du mal nochmal so ein Licht Aua. hermachen? Ich finde dich irgendwie nicht. Natürlich. Ja, okay. Bam. Oh, ich brenne. Gib mir das Ding, Mann! Ah, Mann, jetzt hat's der andere bekommen. Toll. Das hat jetzt wie viel Schaden gemacht? Das haben wir jetzt genau nicht gesehen. Okay, gut, dann hauen wir uns da mal Tränkchen rein, ja? So. So. Attack Speed. Damage. Gut. Jetzt geben wir ihm. Bam. Ja, okay, wow. Das hat hure viel gebracht, ja. Ja, wow, und das habe ich daneben gehauen. Toll. Idiot, Mann. Die Axt ist halt auch hure langsam, Mann. Also von wegen Attack Speed, man, kannst du da nicht viel machen. Müsste ich da wirklich meine Rüstung komplett auf Attack Speed machen, dass ich bei der Axt ein bisschen mehr Tempo hat. Aber ist halt auch eine grosse Axt. Die kann man nicht so einfach so bam und schnell schnell und Speedy Gonzales Style bam li. Tut es weh? Fragezeichen. Bam. Ausrufezeichen. Tot. Lach, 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 Roffel. Haben deine Teammitglieder auf dieser Jagd Premium-Kosmetikgegenstände oder? Nein, aber ich habe das dabei gehabt. Überspringen wir das, das haben wir schon mal beantwortet. So. Okay. Ah, diese gut. Ja, das Komische ist einfach irgendwie, es schaltet immer hin und her zwischen dem PlayStation Chat und Dauntless. Ja, WB Brudi. Ey, was geht, was geht? Komm in den Spielchat, Bro. Ich schick dir Einladung. Spielchat? What the Ja, fuck? Kurz umstellen bei den Party-Einstellungen. Dort steht Priorität. Entschuldigung, es stellt bei mir eben automatisch um. Dort, wenn du jetzt kurz da einfach ins Schnellmenü gehst und dort bei der Party, dann steht dort Chat-Audio. Das kannst du umstellen von Priorität für Party-Chat auf Priorität für Spielchat. Und wenn du im Spiel... Nein, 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 du hörst nur die, die mit dir in der Gruppe sind. Und wenn du... Ja, aber weißt du, dort kannst ja die Priorität einfach ganz schnell wieder umstellen auf Party-Chat, dann musst du keinem mehr zuhören und keiner hört dich. Easy, easy. Die Science fragt, wo ist der Stefan? Ja, das frage ich mich auch. Genau. Und aber warte, bevor du das machst, wenn du dann drinnen bist, musst du noch aufs Touchpad klicken und dort dann Dreieckli drücken, dass du entstummt wirst, wenn das nicht schon automatisch drin ist. Also nicht lang, einfach weißt, wenn du im Spiel drin bist, drückst kurz aufs Touchpad, dass du dort im Sozialmenü drin bist, weißt? Nein, nein, dort hörst du dich dann nur in der Gruppe. Ja, das. Warte mal, du hast auf Spielchat umgeschaltet. Okay, komisch. Ja, ich schicke dir mal eine Gruppe-Einladung. So, in Gruppe einladen. Ach so, das ist eine PSN-Anfrage sogar. What the fuck? Oh, aber ich weiß jetzt nicht, wieso du, obwohl Spielchat drin hast, da noch im Party-Chat drin bist. I don't know, bro. Vielleicht ist das eben nur aktiviert, wenn du in der Gruppe drin bist. Can be, I don't know. So, also warte, habe ich dir jetzt eine Einladung geschickt? Von der Gruppe. Ja, nur So, für den Spiel-Chat irgendwas, aber nicht für die Gruppe so. Gruppeneinladung geschickt. Ah, wahrscheinlich ist es eben so. Ich habe mir jetzt gerade gedacht, wegen vorher, weil ich bin in der Gruppe Hi, getreten Mike. und dann hat es direkt gewechselt gehabt. Ah? Ah? Siehst du? Okay, stellen wir wieder um. So, gut. Jetzt müsste das laufen. Jetzt müssen wir dich da auch rein hören, Dragus. Ausser du bist noch auf stumm gestellt. Ah, ficke, jetzt hat der gerade gewechselt auf Spielchat. Dragus. Dann schreibe ich ihm halt SMS, Endstumme. So. So. Ja. Come on, Brede. Es ist nur ein Knopf gedrückt, du musst nur Dreieckli drücken. Nur Dreieck, dann bist du entstummt, Brede. Ich komm gleich, okay? Jo. Er ist aber auch, bleibt die ganze Zeit im Spielchat. Ich habe jetzt mal im Party-Chat gewechselt. Mal schauen, vielleicht kommt er ja mal. Da, da. Ja, wow. Brudi. Machen wir das mal schnell so. Kontakte. Wo ist er? Brudi. Da. Wo, Brudi? Moment. Han Stummschaltung drin. Han da Dings da. So, Handy, Kopfhörer. So, jetzt sollte ich dich hören. Nochmal. Ah, er hat's. Brudi! Habe gesehen, hast es. So. Wow, jetzt spinnt mein Handy um, aber ich habe gesehen, du hast es. Ja, ich habe es bei den Einstellungen müssen ändern. Jetzt nur kurz das Ding. Oh, drei Freundschaftsanfragen. Ja, da wollen die Leute mit mir spielen, Brudi. Schau mal auf den Stream-Chat, unten steht da. Okay, Moment. Spielchat. Ach so, ja, der hat mich in eine Gruppe eingeladen, aber dann, du, ich bin schon in einer Gruppe. Ja, bei mir auch. Aber ich tue jetzt doch kurz am einen helfen, ist gut. Mhm. Sonst sind wir zu viel wieder, aber das habe ich mir vorher schon fast gedacht. Schon gesagt, wir müssen uns da wahrscheinlich aufteilen. Ja, du, ich kenne den nicht. Jetzt sind Warte, einfach doch, da steht Streamchat, da steht Streamchat. Kannst du mich einladen? Ach so, ah, das, aha, das ist der Kollege. Ah so. Ah, verstani. Okay, verstanden. Ja, wart, du hast gesagt, von dir kommt noch jemand, oder? Ja, zwei. Ah, zwei. Ja, Ja, yes, okay, ja that's the gut, problem. dann, We are dann six. gehe ich andere Gruppe. Obwohl, der eine kannst zwar du mitnehmen sogar, wenn du willst. Weil der eine, wo weiß nicht, ob der Julian Grossmann, so gesagt, ob der auch Riftstalker braucht wie der Mike. Genius mal 100, ich schwöre. Jo, so, was geht, was geht? Hilfe. Aber du, ich muss da wieder in den Party-Chat rein, weil mein Kumpel war mir gerade was am Sagen. So, sind wir wieder Party-Chat. Okay. Bre. Alter Mann hat die Gruppe verlassen. Alter Mann hat sich ausgeloggt. Okay. Was los? Alter 4? Warum? So, Wey, Brudi. so, Katastrophe, Brudi. Hin und her, hin und her. Okay, der andere hat Alt F4 gemacht. Der hat gefunden, kein Bock oder so. Okay. Ach so. Ist das dein Ernst, Digga? Ist das dein Ernst? Du hörst drauf, was. Du hörst auf das mit Alt F4, dann bekommst du alles. Und du sagst mir Genius mal 100? Mike, du bist Son Goku, hoffe ich jetzt mal. Oder? Ach so, dann kommst du aber wieder, ne? Digga, Alter, wir haben 2019 und du weißt das immer noch nicht mit Alt F4. Ja gut, jetzt hast du's gelernt, ne? Alt F4, damit schließt du alles. Hat er ihn voll verarscht. Ja, irgendwann lernt's Ja, jeder. aber jetzt kommt er trotzdem nicht. Der Mike. Ja, aber Mike, du bist auf einer Quest. Rudi, bist du jetzt mit jemandem drin? Nö, im Moment gerade nicht. Weil jetzt sind wir nur, okay, so, jetzt her. Wir machen das jetzt so. Tut mir leid. Ich lade jetzt dich, Brudi. Du kommst einfach mit uns mit. Ach so, du kanntest es aus Minecraft und hast es trotzdem nochmals gemacht. So, Wieso? auch einmal. Wieso? Schatz. Also Son Goku steht bei mir auf der Jagd. Ich habe jetzt einfach dich eingeladen und meinen Krumme. Brudi und jetzt machen wir das zu dritt, weil Julian ist, glaub, gar nicht mehr hier, wo ich das sehe. American hat sich ausgeloggt. Ah, du hast es absichtlich gemacht. Ach so, okay. Okay, ja, natürlich glaube ich dir das jetzt. So, okay. Dann jetzt Riftstalker. Ist das okay für dich, Brudi? Der geht halt nur stumpf Jahr gesteigert. Riftstalker. Ja. Wie viel mal brauchst du den, Mike? Einmal reicht, oder? Oder brauchst du einen bestimmten Part? Stoned im Stream, immer. Ja, Mann. Hier kommt die Antwort. Aber ganz normaler Rift Stalker. Okay. Machen wir dir. Kein Problem. Ob normal, abnormal. Diese scheißen Ventilatoren pustet er mir einfach meine Feuer aus. Ja, meine auch, meine Ventilator. Ich hab gemeint, du meinst meine, so shit, mir hört's fest, so da will ich sorry sagen. Aber ich Oh, durfte nein, nein. sonst nicht sterben. Also ganz normaler Riftstalker geben. Verfolgung, ich hoffe, einmal reicht's. Brauche eine Rifthaut und einen Nachtbringer Riftstachel. Okay, auf der T ja, wir müssen halt auf den Schwanz gehen sozusagen. Ich denke, Okay. die Haut ist kein Problem, aber der Schwanz, Ja, aber den das. brauche ich auch. Also dann rüste ich am besten dann meinen Speer aus, ha? You can, yes, you can. Alles klar. Und dann nachher, du brauchst heroisch plus oder normal Nur heroisch? heroisch normal. Okay. Also Dann heroisch machen wir plus das. könnte ich schon auch anfangen, da mal etwas ein bisschen auf das upgraden, aber halt habe ich nur ein einziges Teil, wo das bräuchte, darum finde ich das unnötig. Ja, nein, zieh zuerst den Rest mal noch nach und Eben, nachher eben. alles wieder miteinander. Habe ich mir eben auch gedacht, gehabt, jetzt mache ich da Aber zuerst schon mal nur etwas auf einfach, dass das Max-Level passt. und dann fange ich an, alles andere auf Max-Level aufzubringen. Ja, Also schon weißt du, nur, auf wenn das, was heroisch ich bis plus jetzt da kannst bei heroisch meine, bei heroisch Max-Level, so. Das meine ich. Ja. Nicht Ja, da mir geht, ja, komplett du Max. machst das schon gut, Brudi. Weil wenn du jetzt wirst schon reingehen und du hast noch nicht alles schon auf Max, was du durch die normale Heroische bekommst, dann weißt du, kassierst ja dort wieder fett mehr Damage. Mhm, Um alles so weit aufzubringen, voll. dass die Teile nur noch Heroische brauchen und dann Ja, dort voll. rein besser. Weil ich bin jetzt auch, ich bin sogar so ein Honk, statt dass ich mal endlich meine Aber paar Waffen, wo ich warte gerne kurz, spiele. Brudi. Ja. Design sagt geschrieben, ich glaube, ich schleich mich. Bis wann streamst du circa? Bis wann ich streame, weiß ich nicht. Aber auf jeden Fall lange später mache ich dann noch GTA. Nein, ich bin jetzt nicht mehr Game Chat So. von Goku. Aber du bist jetzt Game Chat, ne? Aber gut, dann Jetzt musst wünsche ich dir, ne? Priorität wieder wechseln. Brudi, hast du kurz Lust, Priorität wechseln? Priorität Wieder. wechseln. Ach Auf so, ja, Spiele-Chat. voll können wir. So. Also bei den Ladescreens schaltet es halt einfach immer um auf den Party-Chat. Die mich im Stream auch hört. So, Auf Spiele-Chat. gut. Hallo? Hallo! Hi. Hallo! Geht, geht. Läuft. Was, Brudi, ist gut, wir hören dich. Hallo! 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 Du wirst es doch So. bereuen, dass du Aber jetzt uns Spiele-Chat geholt hast. ich schwöre. Nö, weil ich die Sachen bekomme, ist mir das egal. Okay. Ja, das ist viel zu schwer für mich. Ah, das kommt alles mit der Zeit. Das kommt alles. Und du hast gerade, wenn du die Rüstung jetzt anhast, die du anhast, kassierst du auch mehr Damage, ne? Weil es eine Lichtrüstung ist. Das ist ja die von Ich weiß, Valomir. aber das ist meine stärkste Rüstung. Na, ich kenn's. Es geht schon, muss halt einfach mehr ausweichen. Aber wir schaffen den. Den zu killen, easy. Halt einfach den Tail, den abzubrechen. Aber ich Ja. probiere jetzt mal mit Axt und Ach sonst komme ich mit einer Schere rüber. so. Okay, Ich okay, hoffe, der jetzt habe ich, Ventilator hab ich stresst nicht zu gecheckt. sehr. Also, Waffen sind leicht besser, Rüstungen sind leicht aber schlechter. Das sind die Rüstungen von dem Ja, Viech hast du so besser. gesagt. Weil's Ja, halt bis jetzt. selber die Angriff macht und das dementsprechend dann weniger Schaden macht, wie damals bei Pokémon. Genau. Yes! Genau, Ja, Brudi. Mann, habe Genau kapiert. so ist es. Wie Pokémon, you know it. Wisst ihr auch, wie man mit diesem Lichtstrahl da so die ganze Zeit 1000 Damage macht und so? Au. Also du meinst mit Gottes Hand, ne? Ich weiß nicht, ich sehe das immer bei meinen Mates und ich denke, die hacken oder so. Also wenn es Gottes Hand ist, da gibt's einen Bug, Glitch. Und dann kannst du unendlich lang schießen und dann kommt dann noch der Build dazu, den du dafür spielst. Aber benutzt das nicht, weil die werden wahrscheinlich jetzt die Leute bannen. So, Mit mir bitte auch nicht das Teil benutzen. Ich weiß ja nicht Weil mal, ob ich das hab. Gottes Hand. Das ist so die Gottes Hand, das ist so eine spezielle Ding. Warpike, die kriegst du nur über, wenn du Heroische machst. Also alles, Ja, was du so weit bin ich noch nicht mal. Ja, okay, Hui. Dann dauert noch. Das Vieh ist hier irgendwo. Dann musst du, wo ist Ich bin nur sehr Level 18. Okay. Ja, das Level sagt noch nicht so viel aus. Das ist einfach nur, wie hoch deine Meisterschaftsdinger so schon sind. Ja, dann. Meine Rüstung ist auf 380 und Schwert auch, oder? Ja. Er hat noch ein bisschen am Anfang, aber das kommt alles mit der Zeit. Und das Viech hatte ich am Anfang, das war für mich Glückssukau, moin! Ich will immer Glückssau sagen, tut mir leid. Glück, was geht, Digga? Willkommen. Auch das Scheiß. Nein, geht nicht gut, Alter. Fuck you, sing. Einer rechts, einer links. Ja, eben, das ist halt auch ein bisschen Bug-Using, das ist ihre tote Winkel da. Ja, Brudi, du musst einfach das auch üben. Das ist nicht, was ich schon kann ich nachher nachmachen. Wenn ich anfange üben, die zwei so Portalguards, die drei auch. Ja. Stimmt, das sind einmal richtig. Also ich weiß sogar, was bei Ding, bei 5 noch geht. Das ist auch kein Problem, habe ich auch schon herausgefunden. Nein, ich mein's Lauf und Ausweichen, nicht das Anstehen und einfach chillen. Wieso? Ich bin halt schlauer als du. Ich habe meinen toten Winkel gefunden. Ich bin nicht so blöd unter rum. Wie bekommt man überhaupt diese Haus? Jetzt habe ich die hart gedisst, Brudi? Jetzt habe ich die hart gedisst. Yes, you do. But it's okay, it's okay. Allah. Bäm, Alter. Jetzt ist der Agus traurig. Jetzt habe ich ihn verletzt. Seine Gefühle verletzt. Und mir grad Gabi. Nein! Hallo. Und dann ja Intervall. Hallo! Hallo. Jawohl. Ich drücke auf X, ich. So kann man das nicht machen, Brudi. Ah, Schwanz. Come on, Schwanzfixierung. Au. Mann, jetzt hat er mir seinen Schwanz in die Fresse gehauen. So mies, ey. Sorry, dass ich mich so hin und her schaue. Mein Fernseher ist ein bisschen gross. Ah, das ist nicht so schlimm. Wey, Mike, was geht? Duo wieder vereint. Ja, Mann. Ist das Mike stinkt? Ja, Mann. 21? Genau oh, hey, der. Mike, sorry für das Missverständnis, ne? Stark hat mir gesagt heute, ne? Hab dir dein Mist erzählt. Oh, Nice. hast ihm gegeben, hast ihn ausgehalten, ihn aus seinem Loch gezogen. Geil, geil, Yes. geil. Hast du den Schwanz aus dem Loch gezogen? Das ist schön. Jetzt, oh, jawohl. Ja, ich hab den. Nice. Und wie krieg ich jetzt die Haut? Instabile Nullhaut, die habe ich gerade gekriegt. Boah. Weil du weißt ja jetzt, was du machen kannst, wenn du nicht bekommst, ne? Aua. Also wie du es farmst. Ohne die 2 Minuten. Ich lebe. Ja. Müssen wir das Ich lebe! Keine Hose und trotzdem Schuhe. Ich glaube, das hat auch ein bisschen was damit zu tun. Aua. Ah, ich bin Medizin. Oh, das ist mies, hinterm Portal. Was Au. ist das hier? Ich Idiot. Ah, gut. Ja, das ist nicht geil. Nein, geh nicht runter. Oh. Mir geht's gut, Mike. Mir geht's gut. Ich hoffe, dir auch. Nein. Au. Autsch. Hab ich dich erwischt. Schön. Gut gemacht, Brudi, gut gemacht. Ich weiß, Brudi, ich weiß, ich habe den Hintergrund gesprochen, eine Tiefe. Cool, ich habe ein Ziel von der Kriegssperrmeisterschaft geschafft. Sehr gut. Ja, Mann. Aua. Ah, nice. Gracias, señor. Instabile Nullhaut, ah, hast du. Au. Du Sauhund, du. Ja. Haha. Ah! Du bist tot, Bitch. Du bist tot. Fertig. Ja, guck, er ist tot. Hahaha, im Stream. Ja, so geil, Alter. So geil, Mann. Genau so. Alter, einfach rausgehauen. Gut, jetzt haben wir gesehen, wir haben jetzt alle gesehen, es ist möglich. Was passiert? Man hat gewonnen. Alles klar. Insel gehört uns. Über Epic Account ist unten in der Stream-Beschreibung. So geil. Eine Anfrage, dann machen wir gleich nochmal so Riftstalker. Aber so wie jetzt, das wird schwierig, ne? Das ist 1 von 1 Million. Das schneide ich sogar nachher noch zusammen. So, Glück schreibt, kann ich mitmachen? Haben wir noch einen Platz frei? Bre? Ach so, ja voll. Moment, Moment. Ich glaube, wir haben noch einen Platz frei. Kannst du, glaube ich, kommen. Okay, gut. Habe nochmal geguckt, ob ich noch irgendwas übersehen habe, aber... Ah, warte. Muss ich dann auf Live-Chat stellen? Scheiße. So. Und Mike hat noch geschrieben, hoffe euch gut, allen gut. Ja, voll. Soll ich den einladen? Geht uns gut, allen gut. Verzockt, ja, den müssen wir einladen, genau. Ist Ja, das weil ein, das mein kennst du den? Freund. Ja, das ist Ah, mein Ach Freund. so. Ja, safe, safe. Warte, ich gebe dir Lied, Son Goku. Ach Dann kann er so, gleich ah, ich kann eben eigentlich nur einen Zuschauer wollen reinnehmen, der hat jetzt eben Ja, ich gerade hab's eben bei gefragt. dir auch gesehen. Wir müssen Voll. eben auch wieder mehr, wir müssen uns jetzt halb aufteilen. Voll. Ja gut, dann gehen wir wieder Party-Chat, teilen wir uns auf. Yes, Und ich sir. hab noch eine Frage, Okay. bevor ihr geht. Typen, ne? Ja. Und da ist meine Aufgabe richtig 10.000 Schaden. Und wenn ich bei Meisterschaft hab gehe, dann steht da schon, ich hab 70.000 Schaden gemacht. Was soll ich jetzt machen? Vielleicht ist es verböckt, keine Ahnung. Ja. Maike, Gegen kein Kammer. Hammer, ich muss das andere Zeug auch hochmachen. Geht leider nicht anders. Ich kann nicht nur permanent Hammer spielen, leider. Gut, also ich gehe mal wieder im Party-Chat, ja? Easy. So. Dann erstmal. Komme ich da raus? Wie kann ich Jagdgruppe verlassen? Wie geht das? Wie kann ich Jagdgruppe verlassen? Einfach auf deinen Namen gehen bei der Gruppe Ah, und dann okay. verlassen. Oder ich Ja, kick voll. dich jetzt. Schon gut. So. Gut, dann. Äh. Wie heißt du nochmal, Glück? Bist du das? Oh Mike, sorry, das tut mir jetzt leid. Aber ey, morgen können wir wahrscheinlich so, ne? Je nachdem. Ah, genau. Hä? Wieso habe ich dich nicht? Hä? The fuck? Annehmen. Was los, Brudi? Ah, die So, bedienen. Gefällt mir machen, gefällt mir. Da. In Gruppe einladen. So. Gut, 20 Uhr gut, wird's gut. kritisch. Okay. Sonntag dann. Safe Sonntag wird klappen. Dann kann ich der Frau kurz sagen, so ein bisschen was mit der Kleine machen, Tag durch und dann, aber dann streame ich halt einfach nicht, dann zocken wir einfach mal so zusammen. Ja, dann mach das, dann mach das noch. Machen wir. Terra. So. Ja, das kommt gut, Ah. klar, safe ist. Glück, ich bin im Party-Chat, weil mein Kumpel ja nicht mit in der Gruppe ist. Deshalb bleibe ich hier im Party-Chat. Und Wir Elias, machen was so geht? unser eigenes Ding. So, genau, wir machen so unser eigenes Ding. Wir kochen unseres eigenes Süppchen. Okay. Warte. Mein Cap rutscht immer so dämlich um wegen dem Headset. So. Besser. Ah, yes, sir. Bro, ich höre jetzt ein bisschen Musik, also ich bin schon da, aber ins Ohr, you know. Und Mike schreibt und du kommentiert der Kommentar des kommentierenden Kommentar Ah, des ey, Mike, ich fühl das kommentierenden auch voll ohne Kommentar Scheiß, du. ich verstehe dich. Ich verstehe Ja dich voll, Mann, ich fühl kommentiert das das auch Kommentar voll. von kommentierende kommentierte kommentierende Kommentare kommentieren. Yes, sir. Ja, weißt du was, ich mach das wieder aus, dass ich das wieder ein paar Mal kann bringen, weil ich bringe das immer nur dann, wenn ich meinen Handybildschirm abgestellt habe und dann kommt ein Kommentar und dann muss ich ihn wieder einstellen und dann muss ich eben kurz die Zeit überbrücken, bis ich den Kommentar kann lesen. Darum mache ich das nicht, wenn Ja, dann einfach mach das, so, Rudi. eben, darum mache ich das nie, weißt du, wenn ich das Handy offen habe, das ist. Ich vergiss das dann immer. Aber ich denke automatisch daran, sobald es zu ist. Mhm. Na, Brudi, wenn es um das geht, von jetzt an, jedes Mal, wenn das nicht sage ich, nein, das reicht uns nicht. Dann will ich noch Ja, How I Mann! Met Your Mother Ding machen mit der Peitsche. Snatch, you know. Ja, Mann. Bin ich voll dabei, Alter. Bin ich voll dabei. Finde ich gut. Von vorne, Dann sofort. musst du dir aber Was noch ist so eine das? Peitsche-App runterladen, Mann. Ja, eben, gibt's genau. Und sonst, Bro, ich kann das Geräusch schon nachmachen, weißt du? Mit Gurt und so. Hast du gelernt, hä? Yes, sir. Hat er in Türkei Diese lernen müssen. bedrohliche Geräusch. Diese bedrohliche Scheißgeräusch. Diese Geräuschböse. Sehr. Ihr mag nicht diese Geräuschgürtel böse. Der Gürtel heißt nichts Gutes, deswegen trägt Green Jay keine Gürtel. Oder ganz selten. Oh, Zombie Gang. Braucht er extra Wurst, eh? Ah. Immer dieser Zombie Gang, aber wirklich jedes Mal. Gut, ich habe ihn jetzt erst einmal getroffen, aber ja. Voilà. Deswegen jedes Mal, siehst du, sag ich doch. Ich lüge euch nicht an. Ah, ich liebe meine Ankunft, Mann. Beste. Allah'ım. Ben also piş. Ha, geile Knockout. Nice. Auf dem Cage, Scheiße auf den Schwanz. Ah, du bist schon dort, ach so. Yes, wir sind schon dran. Ich habe jetzt gerade nicht den Beat, weißt du, zum Goku von vorne ist dran. Aber das ist ja nicht schlimm. So, Ah nö, jetzt ja bitte. stimmt, ich bin ja gar nicht bei dir in der Gruppe, ich möngi. Yes, Sir. Knapp. Oh. 1400 in der Fresse. Hallo? Warum machst du nicht diese... Aua, Oh, mach hey, diese hey, Super Amerika, was Voll geht? Schuss. Willst du wieder mitmachen? Bam. Ich helfe auch gerade jetzt ein bisschen den Leuten, statt wieder mein Zeug zu machen. Ach, Scheiße, versaut. Ja. Ach, Scheiße. So, beste Beispiel, wie man es nicht macht. Daneben. Glaube ich ja nicht. Ja, Rabbim. Hier haben wir deine. Aua. Schnitt. Hast du bekommen hoffentlich. Aber ich hab keinen Fehl bekommen. Wie mies, ich brauch doch auch Scheiß wieder. Jetzt dreht er wieder durch, oder? Ja, wie er wieder durchdreht. Wo? Ach, wenn ich's nicht sehe, ich hasse das. Haha. Achtung, Achtung. Aua. Jetzt. Diese kleine. Abgehauen ist das Drecksvieh. Ja, dann halt euch mal. Wahrscheinlich irgendwie vorne oder dort unten jetzt sein. Ja, dann hier unten, oder? Dort hinten? Okay. Dann halt dort. Schön. Okay, also. Wir machen, glaube ich, nur noch an den Arm wirklich Schaden an. Naja, dem jetzt auch nicht mehr. Also ich meine, können wir noch kaputt machen. Ja, jetzt ist irgendwie alles kaputt an dem Viecher. Und abgehaut. Ja, Mann. Eindeutig alles kaputt. So. Oh, schade, ich will auf das Ding drauf springen. Mamma mia. Das sind zu viel. Jetzt wird's happig. Oh man. Oh, alles auf mich. Ja, alles auf mich. Ne? Nein, nein, nein. Aua. Daneben. Ah, jetzt habe ich gerade wieder gelben Schaden können machen, also gibt es doch noch irgendwas, was nicht kaputt ist. Ja. Scheiße, das ist früher. Aua. Was ist denn nicht kaputt? Oh, Schon wieder. Aua. Down. Ja, jetzt keine Lust. Kann noch Dings. Bin einfach Ist schon da. gut. Falls ihr den nicht gut machen könnt, ihr Ah, könnt der euch Kopf. einfach hier irgendwo Was? hochstellen, dann kann er euch nicht Der hitten, Ruhm? auch wenn er da zu euch hinkommt. So, down ist es. Schön. Karaspacken besiegt man. Nice. Easy, easy. Nein, der ist doch jetzt gerade Knockout. Jawohl, nice. Sauber. Meine Rücken. Ein schmerzender Rücken tut nicht entzücken. Hm. Sprichwort von Konfuzius J. Na, bleib doch hier. So, American will mitmachen, dann schreibe ich jetzt kurz ihm was. Was brauchst du dann? Was brauchst du? Ja, machen wir sonst einfach mal wieder von oben alles, ha? Oder machen wir gerade von unten nach oben? Nein, komm. So. So, das muss ich kurz schreiben. Jetzt habe ich Tail nicht bekommen, oder? Ich meine, nice. Ich kann mich nur verabschieden. Aber ich lade dich daher. Da hast du mir sehr geholfen. Ja, Pizza zockt, aber wir haben den Tail ja nicht. Danke auch. Ah, ihr seid beide weg. Okay, dann tschüss. Ja gut, ich habe jetzt nicht viel alleine gemacht, weil ich hatte nicht Ah. viel. Entschuldigung, ich habe jetzt gerade gesehen, ich muss da... Ja, natürlich, wir können nachher gerne einen Embermain machen. Das ist gar kein Problem. Pizza zockt und Mike, seid ihr weg? Also geht ihr weg oder machen wir weiter? Weil wenn wir weitermachen, ihr hört mich ja jetzt bitte dann mir kurz Lied geben. Ich muss jemanden einladen. Und falls ihr weg seid, muss mein Bruder jemanden einladen. Aha. Auf jeden Fall muss eingeladen werden. Weiter, geht weiter. Okay, dann gib mir mal kurz Lied. Bitte. Ah, du bist ja gar nicht bei mir. Ich kann dir schon wieder Lied geben. Ich lade dich gleich ein, American. Deswegen sage ich denen schon, was hier weitergeht. Ah, ich hab sogar Leads. So. Wo ist er? Wo ist er? American. In Gruppe einladen. So, ich bin. Ey, schreib mir mal kurz bitte im Stream oder von mir aus auch im Game-Gruppen-Chat gibt's ja auch, was ihr braucht, was ihr machen wollt. Oder ob wir jetzt einfach weiter irgendwelche Patrouillen machen. Brauchen wir eh alle. Ach so, ihr wartet alle auf mich. Ja. Hoppala. Sorry. Habe ich voll nicht dran gedacht. So, vielleicht klappt es diesmal mit der Landung. Wir gucken, wir gucken. Wir gucken. Und? Au. Ich weiß nicht, wie das geht. Au. Ein bisschen orientierungslos. Ich glaube langsam, ich habe einen Gehirnschaden. Und habe kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren und gleich noch eine kommentierte Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren. So. Schade, vielleicht beim nächsten Mal. Maybe, maybe. Holt Luft. Ja, Mann. Aber du weißt ja, Konfuzius sagt, erst wenn warte, wie ging das? Konfuzius sagt, erst wenn eine Mücke auf deinem Hoden landet, lernt man Probleme ohne Gewalt zu lösen. Ja. Dahinter, ja. Kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren? Nein, eigentlich nicht. So, bin wieder da und wir Bist du haben das? hier. Hier kam nix. Okay, das heißt, Aber es gibt nur eine Option und das ist Schreckensgame-Mod. Gut, we do it. Aua. Bruder, hast du gewusst? Konfuzius sagt, ein Mann, der sich am Hintern kratzt, sollte nicht Fingernägel kauen. Oh, Bro. Er ist ein weiser Mann. Sehr weise, dieser Mann, sehr weise. Aber du bist sicher, er hat vom Mann, also weißt Homo sapiens sapiens geredet, nicht von Neandertaler, oder? Ja. Die Ja, dürfen gut, machen, was sie wollen. Okay. Daneben gehaut, diese Scheiße. Also, Schreckensbehemoth. Die Ist halt auch noch ein bisschen hoch. Sieht's aus, oder.com. So, bin gleich wieder da. Muss doch noch mal kurz weg. Easy. Au. Hallo? What happened? Daneben. Was? Aber was? Glaube ich doch nicht. Oh, ab das Ding. Nice. Aua. Ja, sehr gut. Haben wir geschafft, ja Mann. So, sehr gut, sehr gut. Dann willst du jetzt eine Ember Main, ne? Okay, das tun Ja, wir. bin wieder da. Sehr gut. Ja, sehr, Bruder, sehr gut, sehr gut. Ja, sehr gut. Oui. Sehr. Habe kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierte, kommentierende Kommentare kommentieren. Deine Lache ist ansteckend, ich feiere die. Nice. Ja, da hat er recht. Da hat er recht. Auch immer das gesagt hat, das stimmt. Ja, warte, du hast vier Likes, vier Mike hat Zuschauer. das Ja, gesagt, Mike hat das gesagt. So. Mike hat gut Und gesagt. Ja. bitte Schwanz abmachen. Ja, natürlich. Wir machen wieder die Schwanzfixierung. Gerne Ah, doch. Brudi, jetzt kommt Schnapsag auf den Geschmack, hä? Ja, Komm, sicher. ja. Ich komm auf den Geschmack von der Schwanz, Mann. Ah, no, jetzt kommt's dir einfach Ey, so von nein, den Lippen, ohne Alter. dass du dich komisch fühlst, hä? I know, I know. Aber es ist so. Ja. Weißt du, was auch so ist? Konfuzius What? sagt, wer aufräumt, ist nur zu faul zum Suchen. Kommentiert das Kommentar von Kommentierende, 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 Ich fick Kommentare jetzt dann grad kommentieren. den Huren Konfuzius, Mann. Ich hasse Unordnung. Ah, Jetzt du bist passt er nur, mir gar nein, nicht mehr. nein, du bist nur zu No, faul no, zum das ist Suchen. keine sympathische Mensch mehr, Nein, no? nein, du bist nur Das zu ist faul scheiße zum Botschaft Suchen. für Welt, die sind nicht gut. Mhm. Brudi, no. Aus, pfui, Dein Hobby immer oder schön was? alles Ja, Mann, aufräumen, immer, Jungs. immer. Mädels und Menschheit. Immer euren Abfall selber aufräumen. So. Ah, stimmt, mit Amen. Ja, Das bringst du den ja. heutigen Leuten noch bei. Ja. Konfuzius sagt. Wer ist eigentlich Konfuzius gewesen, Bruder? Irgendwie der Name kommt Konfuzius bekannt vor, aber ist ein Gelehrter in China gsi. Okay. Japan, China. Eins von beidem, ich bin mir nicht sicher, ich weiß das auch nicht genau. Ja, Auf jeden so Fall ist er gelehrt ist er so nicht. ein buddhistischer Mönch gsi und halt eben ein Gelehrter, also weißt du, die Sprüche sind nicht von ihm, die sind einfach so, das sind funny Sprüche so. Aber Ah, okay. er hat halt so, weißt du, ganz viele richtige Lebensweisheiten und so hat er aufgeschrieben und alles und bla bla bla. Darum nimmt man das jetzt so auch zum Beispiel wer sich Raupen in den Popo steckt, muss sich über Schmetterlinge im Bauch nicht wundern. So Sachen. Ja. Brudi. Nicht sterben, Brudi, nicht sterben. Wer abends nicht ins Bett geht, muss morgens nicht früh aufstehen. Where are you? Viel zu lange. Wir machen sie nicht, Kollege. Sträub dich nicht dagegen. Es bringt nichts, glaub mir. Machen wir da YouTube wieder auf und Handy wieder zu. So. Ah, Mann. Das sieht einfach so geil aus, Mann. I believe I can fly. Hui. Hm? Schön hat funktionieren getut. Aber da ist nicht diese vier. Ups. Maybe da unten. Uff. Ich höre. Wie ich's grad verkacke, Kuratz. Ja dann, Brudi, verkack nicht. Was ist los? Ah, toll. Wir haben wieder so einen Laserbeam-Boy da, Mann. Berghuser, hä? Läuft's. Weißt, mein Zuschauer hat wollen, dass wir auf den Schwanz gehen und ja. Ja, ich würde rausgehen einfach. Ich bin von. Oh nein, ist gut, er hat jetzt genau Fünf genug lang auf den Schwanz geschossen, dass er abgehackt worden ist. Es Sehr geht gut, nicht danke, darum, du das ist Bug-User. Bug-User. Das ist darum, der wird gesperrt und vielleicht du auch, je nachdem, weiß nicht, wie sie das da in der Hand haben werden. Nein, garantiert nicht. Da müssten jetzt Tausende von Leuten sperren und das machen sie nicht. Machen sie auch, eben, das haben sie ja gesagt, das haben sie bei Neverwinter auch schon gemacht. Das ist meistens sind bei so Games auch egal, ob YouTuber oder nicht YouTuber. Wie gross der ist, die kennen da nichts. Du, das ist Ich mir weiss doch nicht, wie egal, das wenn ich da angefangen gesperrt hat. werde, werde ich gesperrt, ist nicht mein Problem, dann zocken wir etwas anderes. Nein, es geht darum, wenn du nicht einmal machst, ist doch voll Verarschung. So, Ja, jetzt schon. Thema. Geh weg! No, Diese Arsch. why you go? Oh, mein Gott. Ach man, Okay, wir stimmt beide schon. Wenn zusammen ich's würde einfach, der machen, Hammer. dann Danke, Mike. würde es mich nicht jucken. Aber ich glaube, es würde mich doch ein bisschen nerven, wenn ich würde gebannt werden für Ja, nur etwas, was ich noch nicht gemacht Sonntag habe. bist du ein Langschläfer, Sonntag. Mike, was ist das für eine Frage? Ich habe ein Kind, wie kann man da lange schlafen? Du weißt, Schlaf ist dann so Luxus, ne? Also, Glück schreibt, Wie what the kommst fuck? du jetzt Ja, auf das dieses ist so eine exotische Waffe. Junge gehen Ausgang. Was ich stehe immer 6 Uhr auf. Ja, ich auch 6 Uhr, 7 Uhr. Kommentiert das bin ich Kommentar wach. von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Brede. Gib ihm, Brudi. Ja, das gleiche vorne. Nice. Wie schnell bitte nochmal? Ja, aber das Mal ist hoffentlich keiner mit dem Bug dabei, ja. Aber das Ding an sich, das ist geil, das ist wirklich nice. Scotty Beam, meinst Ja, voll. An sich ist das Ding geil, wenn man den Bug nicht benutzt. Weil so ab und zu das Teil benutzen ist voll easy. Weil es macht schon Herzschaden, wenn es vollgeladen ist. Ja, genau da. Und Mama mia, oh nein, ich wo kann warst nicht. du? Sorry, sorry, sorry. Ich kann. Nein, ich wollte Matchmaking abbrechen. Tut mir leid. Ja, sonst machen wir jetzt halt kurz, weil ich ein Idiot bin, die Brandpatrouille und nachher machen wir nochmal den Embermane, wenn wir den jetzt nicht kriegen. Oh shit, ich Idiot. Das war jetzt Noob-like. Ah, ich hab meinen Trank noch. Oh nee, oder? Nee, ne? Komm schon, komm schon. Nee, Achtung, er rollt. ne? Ah, nee, er rollt nicht. Oh, Mike stinkt. Nennt mich du weißer Kerl. Ja, Mann, ich weiß, ich bin ein weißer Scheißkerl. Aber man muss ja schon sagen, teilweise ist meine Haut ja doch relativ schwarz so. Also, wenn man das mal so anguckt. So, komm mal. Komm mal runter. Mischig will einfach nicht runterkommen. Komm mal runter. Geh in die Bon, du musst dich nicht probieren am Leben zu halten, du wirst so oder so geraucht. Jetzt drehen wir mal den Ventilator ein bisschen um. So. Ja, Mann. Autokorrektur, du weißer Kerl. Ah, ja, danke schön, aber meine Weisheit habe ich doch nur von Konfuzius. Okay. Ausrüstung. Fünf. Machen wir. Machen wir. Diesen hier. Scheiße, tot, oder? So. Muss ich aufpassen. Gut, bereit. Der kommentierte Kommentar von kommentierende kommentierte kommentierende Kommentare kommentieren heißt das. Was sollte Aber ja, das habe jetzt? vergessen, tut mir leid. Kommentiert das Kommentar von kommentierende kommentierte kommentierende Kommentare kommentieren. Bye. Scheiße, wie viel Damage ich jetzt gerade geleistet habe. Dafür jetzt. Joker, hast du keine... Ja, egal, egal. Vergessen wir es. So, come on, diesmal klappt. Oh, doch nicht. Wieder auf Fresse gefällt. Mann. Nice. Oh, das war jetzt knapp. Was hasse die Gnäscher in jedem Element? Okay, ja, du meinst die Skelettform, ne? Ich weiß, was du meinst, das stimmt, die sind schlimm. Skelettform. Ja, der Pangor, Heli und Gnäscher tun sich das gleiche Exoskelett teilen, einfach das Aussending ist anders. Ach so. Das ist schon wie Embermane, Riftstalker, Stormclaw oder Quillshot. Nein, so, Gold, wie das Zeug heißt, weißt du? Ah, okay. Der Körperbau, so gesagt, Knochen, Ding. Das X. Ich hatte zuerst auch müssen überlegen, was er meint, aber hast du kapiert? Ja, Joker, ich meinte, ob du keine Feuerrüstung hast, weil die ist gegen das Vieh besser als Eis. Eis hast du halt eher einen Nachteil. Weil du weißt, Feuer schmilzt Eis und so. Okay, okay, gut. Gut, das hat er kapiert. Alles klar. Oh Mike, danke für den Like, ne? Der kommt sicher von dir. Ich hab's doch vorher irgendwo mal gehört. Ich hab Musik gehört. Wo ist denn das gsi? Mann. Der ist ja noch nicht oben, oder? Where are you? Where are Digga, ich finde Ah, das doch, Viech ist nicht. oben. Mac. Ah, da, gefunden. Ach so, alles klar, alles klar. Ja, dann hast du ja viel weniger Probleme als ich. Ja, dann ist ja gut, Alter. Dann muss ich dir ja gar nichts sagen. Alles klar, alles klar. Nein, Sehr gut, kein sehr Problem. gut. Dann halte ich mein Maul. Tut mir leid. Also jetzt nicht Mike 21, sondern der andere. Für was kein Problem? Ich habe jetzt nicht kapiert. Aua. Weil es lange ging oder was los? Wir sind auf 6 Zuschauer und 3 Likes. Danke vielmals für den dritten Like. Nee, und wieder auf der Schwanz. Nee. Aua. Und schon sind's 4. Nochmal danke vielmals. Ah, Mike, danke. Ich bin der echte Magic Mike. Digga, hör mir auf, Mann. Ich hoffe, die bringen nicht noch einen neuen. Und auch keine Shades of Grey irgendwas, ey. Wenn ich die Autoren auch draußen sehe, dann... Ich mach auch 50 Shades of Grey mit denen. Und Magic Mike lasse ich dann auch mal tanzen. Mhm. Die wissen gar nicht, was die mal der Männerwelt antun mit dem Zeug. Ich bin der zukünftige Digi, hör mal auf mit dem jetzt. Aua. Ja gut, die Frauenwelt wird dich lieben, ne? Läuft's. Solange du keine Filme machst, ist alles gut, dann muss ich mir die Scheiße ja nicht geben. Aber wenn du dann sie auswählen lässt, dann, ne, kommt vielleicht sowas. Und was wirst du dann sagen? Nein. Scheiße, der Nabel. Genau. Scheiße, wie du sagst, Brudi. Ja, Mann. So ist es. Das beste Leben. Einfach scheiße. Wieso hau ich eigentlich nicht drauf? Wieso laufe ich nur da neben dir durch? Jetzt wollte ich ein bisschen stalken. Brudi, komm, gib ihm. Da musst du jetzt einfach nur Viereck spammen. Viereck spammen. Digga, Spam mach den ich scheiß doch, Viereck, mach ich Brudi. doch, mach ich Und das sind doch. verfickte Ranzen und Viereck, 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 Aber gib jetzt ihm, begann gib ihm. ich muss mich erstmal löschen. So. Aber jetzt machen wir diesen da. So, Brudi, und genau. Wir bam. machen dir da Deals. Oh, was ist los, schwarz? Why is everything black? Why? Ah, da. Wir machen dir nun ein Bild. Ja, Mann, Oh, jemand das müssen wir hat's noch. gekickt. Das müssen wir unbedingt American noch. ist draußen, ich bin nur noch mit Son Goku. Okay. Läuft auch gut. Hoppla. Muss ich näher ran. Nur Bam. gucken, wo das Vieh ist. Ah, es ist ein Quillshot, alles gut. Easy going. Scheiße. Was verhängt. Da keine gute Damage-Waffe jetzt mit. Oh. Komm zurück. Scheiße, zu spät. Uah. Ein böses Ding. Ja, Mann. Gute Idee. Nimmst du Gönn diese? dir. Oh, Gönn dir, Scheiße, gönn komm dir. schon. Gönn dir. Jawohl. Bist du okay? Bist du okay? Ich sehe es eben nicht wegen der Facecam. Alles klar. Danke dir, danke. So. Scheiße, das war zu spät. Ich glaub fest an euch. Ja, glaub an mich, Mike. Glaub einfach mal an mich. Wie du siehst, solo. Und ich glaub, wir sind hier zu dritt rein. Oder Oh, zu sehr viert. juckt. Also, das ist für 4 Spieler Ja. gemacht. Ich freue mich jetzt schon drauf. Kann ich schön Gibi machen. Und ich habe noch keine Axt, die einigermaßen. Ah ne, hier ist Son Goku, kommt, läuft zu zweit. Wir müssen zu zweit Gibi machen. Scheiße, falsche Seite. Oh. Ach. Nein, nicht geschafft. Ja, voll, ich kann auch dort zu dem Spickteil. Und wir rennen. Ah, da hinten. Okay. Okay, komme, komme, komme. Ah. Alles klar. Nein, was hat der Controller? Nee. Ich glaube, ich muss einen neuen Controller holen. Aua, come on. Oh, jetzt geht's ab. Rennen. Rennen. Rini. Mini. Oh. Au, heiß, heiß, heiß. Oh. Au. Bäm, auf die Fresse, Alter. Zur Seite. Ja, bis hier zu nehmen. Wir hauen dann einfach hin und her, Mann. So geil. Sehr gut, Brudi, so muss sie. Oh, sehr schön. So, überspringen. Gut, dann du willst noch mal Embermane, ne? Ah, ein Helion. Helion, okay, alles klar. So, und Mike, den habe ich heute 29 Mal geklatscht für den scheiß Exotic Hammer. Lol. Ihr wisst, dass ihr die jetzt Exotics nicht von dem Viech bekommt. Ich habe die random von irgendwelchen bekommen. Hauptsache es sind die, die ihr in den heroischen normalen und in den heroischen Plus-Patrouillen sieht. Also auch die Bilder. Ich weiß nicht, ab welcher Gefahrenstufe ab heroisch ist. Ja. Ob das ab 8 ist oder 8 erste Schreckenspatrouille sozusagen. Ab wann das wirklich anfängt. Safe, um die zu farmen, sind einfach heroische Patrouillen machen. Oder heroische Plus. Und sonst, wenn jemand weiß, ab welcher Gefahrenstufe, dann das einfachste Viech holen und das abfarmen. Ah, Pizzazock, komm, jetzt wieder war was essen. Okay, du musst mir nur noch kurz, wenn es geht, sagen, was dein Name ist. Nein, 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 nein. Du bist Gruppenleader, du machst jetzt genau das, was du brauchst. Ich komme nur zur Unterstützung. Ich bin so, hier kommen wir und retten dir. Ich, Brudi. Nein, nein, nein. Adine, ja. Der Joker. Nein, ich nenne dich jetzt einfach Joker. Das passt, oder? Das ist gut. Oh, nice. Ja, Rappen, ich probier's jetzt einfach nur. So, mal da gucken. Was haben wir hier? Nichts Spezielles. Okay. Und es gibt einen Helion. Warum freut mich das? Das sollte mich gar nicht freuen. Es freut mich nicht. Helion, töten! Doch, okay, doch. Ich freue mich aufs Töten. Joker, bra, wenn du verstehst, ja Mann. Joker ist gut, Alter. Joker, das finde ich gut. Ich nenne dich Joker. Ist für dich gut, wenn wir dann später noch ein paar heroische machen, weil ich bräuchte da noch die schimmernden Argsteine von. Und zwar Goku, sorry, ich bin massig. gerade voll assi, ich weiß. Es tut mir leid. Ich komme, ich schwör's, ich komme. So, Joker ist gut, sollte ich mag jetzt den grad Namen. Ich klappen. wollte schon immer jemanden Joker nennen. Das ist Knapp. nice. Jetzt kenne ich einen Joker, das ist cool. Green Jay und Joker, das Power Team, Mann. Du weißt schon, Green Jay, Jay, Mr. J, you know, Joker, passt doch. Ah, ich mag Joker. Einfach einer von den besten Comic-Charakteren. Oh shit, was ist jetzt passiert? Okay, nice. Komme gleich wieder, bitte bei dem Helion auf den Schwanz wieder. Alles klar, Digga, alles klar. Machen wir so. Oh, du liegst wieder, ich komme, sorry, sorry. So. Wie meine Haare da rausschauen, völlig behindert, Mann. Ah, ich muss mal morgen einen Termin mit dem Coiffeur machen. Ah nein, morgen hat sie zu, ja, dann Leute ihr am Montag an. Oh, jetzt gebe ich. Ah, der Peach fällt da noch um und interruptet mich. Jerome Dragon Ball. Okay, gucken wir mal. Stufe Argstein. Ah, Patrouille, deswegen, stimmt. Ihr braucht das ja. Hört sich satt an. Ich glaub fest an euch. Darum glaub ich an dich. Ah, okay, komm jetzt wieder. Ah, okay, haben wir das. Ja, wo haben ihr jetzt das Viech gesehen? Ah, haben ihr wieder mal Verarsche gemacht? Oh, ihr sind ja witzige, Alter. Ihr sind so funny, Alter. Wieder da. WB, Brudi, WB. American ist aus der Gruppe raus. Ah, hier drinnen. Ihr seid hier drinnen. Okay. Magic Mushrooms. So, Wo dann ist machen diese? wir mal weiter. Ah, gleich da. Okay. Ich mache Möwenpower. Uff. Das kann ich erst von den Dingern wieder hoch machen. Au. Und erstmal ein Helion in die Fresse bekommen. Nicht? Das ist doch eine tolle Ankunft, Alter. Die sind noch nicht alle, die sind schon. Die auch, oder? Aua. Das spielt eh Aua. keiner, aber irgendwas. Aua. Was? Helion, aber nicht der erste. Ah, Mike braucht Helion. Aua. Du meinst Hier, Jetzt Gopferdammi, Den da. Alter. Stufe 12. Okay. Oder den 16er. Ja. 12 oder 16er, musst Buddel, du noch buddel, kurz buddel, buddel, schreiben. Buddel. Mann. Aua. Wir brauchen schimmernde Steine. Ah, schimmernde, das wäre heroische. Okay. Ihr braucht Der heroische. Nabbet, verdammt. Der Nabbet. 12, Aua. okay. Okay. Dann machen wir nach dieser Strengspatrouille jetzt ein, zwei heroische und danach den Helion. Oder zuerst Helion. Müsst ihr euch gleich gegenseitig absprechen, was Au. euch lieber ist. Ein bisschen Leben muss sein. Und nochmal Coolshot. Nice, aber warte, dieses Mal. Oh, aua. Gucken, ob wir den gelähmt kriegen. Nein. Oh, warum? Oh. Nein, das war's nicht. Drecksviech, Mann. Hier ist es ja. Bin gleich Au. soweit, sorry. Mal gucken, ob man mit dem irgendwie was legen kann. Au. Als zweites Helion. Okay, also nach dem direkt Helion. Alter, Safe machen. jedes Mal weicht er aus. Wusa, Brudi, Wusa, ich verstehe dich. Aber wenn du die Angst nimmst mit dem Schiessen, dann tun denen, wo du was Teile retour kommt. Und das kann einen Bug geben, indem sie retour kommt und dann nicht in die Hand spickt oder um dich Ja, rumrollt. das ist mir ja schon ein paar Mal passiert. Ja, oder es ist ein Bug, einfach R1 drücken. Mach das, lad ihn nicht drin. Ja. Nicht, dass du gesperrt wirst, so gesagt. Und dann ein bisschen mit der üben, das Ziel auch. Der andere macht zwar fett mehr Damage, aber da kannst du dann einfach, während Axt am Wegfliegen ist, R1 drücken, dann ist sie einfach auf einmal in der Hand und haust nur drauf und kannst auch nicht unterbrochen Dankeschön. werden. Okay. Und, Alles also klar. ich fühle dir mehr, aber macht auch glaub weniger Damage, schätze ich jetzt mal. Da der andere Meta ist. Ja So, gut, weißt, ich habe ihn jetzt flieh! gerade, soviel ich weiß, eben nur das freigeschaltet für die Axt. Ja. Ja, was? Aua. Merk, ich triff nicht. Woo! Scheiße. Ah, doch, Schwanz ist ab, okay. Wuhu. Jungs, aber wenn ihr bei dem schon so oft stirbt, ich weiß nicht, ob ihr Helion wirklich überleben, ne? Also. Wir probieren es einfach mal, ne? Aua. Stimmt, das heilt ja jetzt nicht. Oder? Hat das jetzt geheilt? Gut, das hat mir gleich noch Schaden gemacht. Mal gucken. Au. Meine Energie. Jetzt noch kurz. Aber da hat schon jemand. Ach, Kacke. Aua. Ah, ich bin immer ein bisschen zu Aua. spät mit los. Mann. Scheiße, das war jetzt so wundert von mir wieder. Ah. Oder lassen wir Ding da. Noch eine mitgegeben, so für auf den Weg. Ah, so bin ich schneller. Team Green Joker J, ja Mann! Go go Pussy Ranger! Oh Mann. Und da hinten ist das Vieh, oder wie? Oder war das wieder Verarschung? Nein, da ist es tatsächlich, okay. Machen wir auch. Puff! Ach, Kacke. Bam. Hallo. Aua. Nein, daneben. Aua. Oder es liegt Wow. Okay. Dankeschön. Nicht lieb von dir. Ach komm schon. Oh Mann. Ey, was ist los? Ich verreck ja nur. I don't know, Brudi. Aber das ist, wenn man das höhere Zeug macht. Ich habe da glaube ich auch zwei, die noch nicht wirklich verbessert Das ist nicht das höhere Zeug. Das ist ganz normal. Oh shit, oh shit, oh shit, scheiße Idee gewesen. Yalla. Ich bin schon wieder down. Nächste. Was ist Kackviech, Mann? Oh, nee, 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 aber Jungs, tut mir das nicht an. So, na cool, nice, dankeschön. Ich hol einen, den Rest könnt ihr haben. So. So. Fuck you. Ja. Bist du hier hinten? Yes. Schön ein bisschen wieder abgeht. Au. Oder? So. Yes. What the fuck? Fang mal jetzt ab, du Scheißding. Jetzt nimm dir doch auf. Was ist los mit dir? Au. So, down ist er. Schön. Down, down, down. Gut. Endlich, Mann. Ah, geschockt, okay. Wie kurz aber. Gut. Also, ich bin gerade wieder da. Der will einfach nicht auf der Scheiß. Tschüss, amına kodum. So, dann machen wir jetzt Helion. So. Helion, Helion. Nicht Bandpatrouille, Verfolgung. Ich hasse das, Verfolgungen zu machen. Zu viert. Okay. Jetzt wird's hart. Was nehmen wir? Nicht die Waffe, muss was Schnelles sein. Nein, wir nehmen die. Zwar viel zu low, aber egal. Nein. Genau. Was hat mich eingeladen? David? Ach so, stimmt. Scheiße, David, ich hab dich verpeilt. Ablehnen. Ich lade dich gleich ein, es tut mir leid. Ich bin so ein Honk. Wo haben wir ihn? What the fuck? Wo bist du jetzt? Ah, hier. Ja, aber jetzt gehen wir, glaub ja, schon rein, sorry. Ja, das wäre hier wahrscheinlich nicht mehr schlecht. Muss ich noch kurz Strecke wechseln? Nee. Ja komm, ich nehme das jetzt auch noch mit. Jungs, wir versuchen das jetzt, wenn das aber nicht klappt, dann... Warte, wir sind zu dritt. Wo ist geschmolzen? Hier. Erzeugt jedes Mal noch 3 so Kügelchen. Guckt, dass jeder eins nimmt, dass sie nicht brennt. Und vor allem lasst bitte mir eins auch übrig. Axes, hammers, back from slaying, are you? Alle warten auf mich, super. Tut mir leid. Bitte bis dort hinten. Und sieh mal Schlote. Ich habe mich noch auf stumm gestellt gehabt. Oh Brudi, why you make das? Ah, du willst nicht mit mir reden. Ist schon gut, kannst dich gerade wieder stumm stellen. Ja, nein, Genau. nein, ich bin kurz rausgegangen. Ja, wow, toll. Und ich laber mich da vor sich hin, so vor sich hin. So selber fühlst du, Ja, ah, ja, so, meinst du, ich ja, muss dich Mann, go anmelden so, gehen? Sind wir weil schon so- so weit? Ja, Mann, ja, so Hardcore, Mann, so, jo, jo, jo. Und so. Und, jo, Brudi, also, lass mal zu. Was sind Frostseelensplitter? Frostseelensplitter. Ja, Ah, Mann. das ist ein lila Gegenständli, wahrscheinlich vom Boreus, vom Heroischen und aufwärts oder Helion oder Shrike. Shrike. Yes, sir. Okay. Shrikey Oh Doodle. shit, der druckt ja. Ja, jetzt schon mal zwei Kügelchen voll. Alles klar, Oha. alles klar. Ja, aber nice, dann muss ich das dann irgendwann, wenn ich die Viecher freigeschaltet habe, dann noch machen. Ich kann das jetzt nicht, ganz nice. So, dann... Was braucht der? Ein schwellendes Horn. Scheiße, too late. 6 neutrale Wutzahn. Okay. Habe ich auch noch gar keine. Okay. Ja, gut. Ah, das ist wahrscheinlich. Sagt das davor mit Team Green Joker J. Team Green Joker J, wir sind nicht. Also, Team hat er geschrieben, Team Green Joker J, wir sind nicht gay, ficken alle Behemoths, weil wir haben große Ding Dong. Ja, Mann. The fuck. Okay. Ich fick dich gleich. Heide, So. ficken diese. Sollte reichen. Wir ficken diese. Team Green Joker J4. Okay. Wie ich abgehe ab dem Warte, Viech. mein Helm hat eigentlich noch Schockding, ja. Warte, das sollte ich vielleicht ändern, aber das ist mein stärkster Helm, scheißegal. Dann machen wir Batman. Ich bin Batman. So. So. So, bist du brav? Yes, es ist brav. Oder auch nicht. So. Das war zu late. So. Und Yes. Nein, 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 nein. Whatever Du das. kleine So. Peach. Batman. Nicht aufheben, nicht aufheben, der springt jetzt auf dich. So, jetzt. Ah, nice. Au, Batman fällt auf Fresse. Au. Au. Leider, ich habe keine gute Helm für diese Vieh, aber scheißegal, scheißegal. Diese ist auch nicht, ist auch okay, warum nicht? Ich gehe da nach oben. Weil geht Green Jay nach oben, wird man ihn loben. Aha. Hui, Batman fliegen! Hui, Batman fliegen! Hui, Batman Gegner gefunden! Ich bin Batman! So, machen wir Flair. Und das da oben ist mein Bat-Signal. Moment, das da. Scheiße, das ist ja eine Möwe, verdammt. Die haben da einen Fehler gemacht. Ich bin Batman. Keine Aber bei dem Fledermaus, Viech habe du ich bist voll halt, nicht überlegt bei Möwe. der Waffenauswahl. Ich habe jetzt einfach meine Axt dabei. Egal, egal. Hau ich mir da. Aua. Hau ich mir einen Speedtrank rein. Schön. Kann mir das Ding da noch holen. Schön und bam. Bam. Ja, come on. Aua. Hilfe. Aua. Diese tut weh. Diese tut weh. Muss ich genau. Okay, Kommentar, wie kriegt man Ich saufe schimmernde deine Quelle Steine? weg. Chat, das, was wir jetzt hier machen, stumpfe Argsteine bekommst du Nein, durch daneben. Schreckenspatrouillen und das Schimmernde durch heroische und glänzende oder funkelnde oder superglänzende durch heroische Fluchtpatrouillen. Aua. Ja, doch, kann getroffen. Schön. Cool. Ja, blödes Viech. Oh shit, Aua. jetzt ist wieder ich. Aua. Ja, das ist doofe Waffenauswahl gewesen. Das tut mir leid. Ich hab keinen Ausdauertrank und so behindert mit, Ich hab aber voll nicht drin. nachgeschaut, Mann. Dankeschön. So. Ich belebe dich, ich mach dich wieder ganz. Hier. Ach du Scheiße. War jetzt so klar. Aua. Ja. So Leute, ich kann euch nicht mehr aufheben, bis das Vieh weg ist. Ah. Okay, jetzt muss ich mich noch kurz heilen. Aua. Aua. Ja, was nee, und nee. wie Ich glaub's ja nicht. Im Liegen ausgewichen. Jetzt, what the fuck? The fuck? So ist das jetzt gerade nicht gegangen. So, gut, Fliegen sind weg. Au. Nee. Oh Mann, wieso immer um mich, du Assi? Ah, nein, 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 nein. Weh. Dankeschön. Au. Das war dumm, das war dumm. Toll. Jetzt kackt's mich an, warte. Nein, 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 nein. Schon gut. Ich habe Scheiße gebaut, jetzt habe ich mir eine Spritze dafür einbüssen. So. Es ist hier gerade nichts. Oh, ich bin nervös. Beschissen. Oh, Aua. Angriff von oben! Bam! Bitte nicht runter. Bitte nicht runter teleportieren. Oh. Scheiße, ich hab keine Dinger mehr gehabt. Kacke, ich blick mir jetzt aber gut. Ich doch nicht. Ja, sorry, Mann. Jungs. Aber der ist nicht mal geflüchtet. Das ist einfach zu wenig Match. Oh, danke dir vielmal. Richtig nice von dir, Fischert. Scheiße. Kacke. Yay. Sehr gut. Very good, sehr gut. Yeah. Wo ist meine Drink the Trunk? Hallo? Wasser? Wo ist meine Wasser? I don't know, Brudi. Ja, warum? Ja, why I don't know. Ja, warum? Hat er irgendwo noch eisgekühltes Wasser? Oh, Nehmen ich hab wir genau halt das 100 warme. Abonnenten. Ja, was? Ja, danke schön. Ja, congratulations, Bruder! Geil, Danke, Alter! Nice, Ja. Mann, nice. Ja, danke schön. War nicht mitbekommen. Läuft. Ich schau jetzt, überholst du mich dann noch. Brauchen Koschei, dann erst den ersten. Okay, safe. Der geht easy. Der geht locker. Warte, dann ist das Viech. Cora. Koschei. Koschei. Ja. Also ein koscheres Ei. Dann gehen wir ein koscheres Ich Ei. wollte gerade sagen, genau in dem Moment, wo du es gesagt hast. Wo die seht. Ich muss sehr kurz aufs WC. Koscheres Ei! Das kann ich nachher einsammeln. So, jetzt. Ätherischer Schwanz, okay. Aua. Hi. Rune damit! Rune damit! Rune! Nein! Oh, er legt. Okay. Schön. Scheiße, Mann. Ich hätte auch meine Knarren sollen nehmen. Warum habe ich nicht geschaut, was für ein Viech das ist? Ich Idiot, Mann. Dummes Grinche. Dummes Grinche. So, wieder Hallo. da. Hallo, willkommen zurück. Hallo. Dankeschön, Rudi. Bitteschön, bitteschön. Was macht Stalk? Stalken? Alles mit Pistolero am machen. Wann streamst du GTA? Ich esse gleich was Gar zu nicht Abend mehr. und Das ist, danach streame ich Was GTA. soll denn der Piep, Piep, Pup, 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 nix GTA. Was? Aber Hast du ich falsch han, gehört? nein, ich han versprochen GTA. Hä? Keine GTA? Ja. Ja, aber- Du meinst Grand Theft Kamel, okay. Digga, nein, komm, du zockst ja nicht mal mit mir, also dann geh ich halt wieder GTA. Macht doch nur Spaß. Nein, Mann, nein, Alter, so muss man nicht kommen, so muss man nicht kommen, mich da hängen lassen und dann... Ich lade dich hier nicht hängen, aber too much people. Ah, ihr seid durchs Zweite sogar jetzt? Ja. Ah, das heißt nur wir sind's Vierte. Aha. Wir sind schon die ganze Zeit nur das Zweite. Oh, sorry, Bruder, ihr macht Ist okay, Ultimate ja, Tag nein, Team. ist okay. Ja, voll, darum, wir sind Team Green Joker J. Verstehst du jetzt? Er ist Joker, ich bin Green J, Team Joker J. Si, other stats, I other stats. Si. Ja, was da kam irgendwas, mal schauen. Können wir danach Valomir? Ja, wir können danach Valomir. Welches Teil brauchst du von dem Ding? Noch ein Monster, dann gehe ich auch. Alles klar, Brudi. Da hört ihr es, da hört ihr es. Nachher ist dann Ende Dauntless für heute. Warum schwebt das Ding in Luft? Ist kaputt. Ist einfach kaputt. Warum ist diese kaputt? Heroisch, Ragetail, Gnascher. So, okay. Diese eine französische Vier. Ragetail, Gnascher. Oh, Brudi. Ja. Oh, Das ich heißt, muss grad glaub ich- anstellen. Ja, okay, ja, das machst du gut. Ich bin stolz auf dich. Nein, eben nicht, man. Richtig geschissen, Brudi, gar nicht stolz. Das ist Scheiße, große Scheiße. Ist jetzt nicht einmal ausgewichen, ist ja peinlich. Oh, Match gefunden, Rashid Gnashir. Was bedeutet so viel wie, ja, übertrieben großes, mutiertes Scheiß-Bibervieh. Yes, Sir, oh ja, Tail wäre nicht schlecht, wenn der weg ist. Genau, Tail. Oh, da spielt jemand Auf der richtig Tail, nice Brudi, nach. auf der Tail. Auf seinen rasenden Schwanz. Aber, oh nein, ich konnte nicht den Ziegentanz machen. Leider keine Green Jay Ziegentanz. Keine. No, alles verkackt. Keine. Ja, alles verkackt, keine. Scheiße. So. Und dann würde ich sagen, machen wir da mal ready. Let's get ready to rumble! So, macht euch bereit zum Rumrambolen, hä? So hat's den jetzt nicht genau. Nö, nochmal runtergehen. Scheiß Ding. Ah, eine ist wieder rausgegangen. Nix gut, die sind nix gut. Ah, was? Du bist rausgegangen, was? Ja, was? Ja, warte, dann gehe ich auch raus. So. Die Scheiße Viech. Macht er einfach nur. Oh. Ah, okay, alles klar, alles klar. Gut, dann bis zum nächsten Mal. Mach's gut und schönen Abend dir noch. So, ja gut, dann bin ich jetzt wieder allein. Ja, das ist aber kacke. Hier, Ja, ja. Jungs, ihr seid ja eh zu dritt, ne? Ich meine, ich Er bin jetzt nachher meint- mal so passiv und ich liefere mal. Ihr packt das ja sicher auch zu dritt. Kommst du zu mir? Yes, sir, of course. Oh, Senor. Oh, Ich Senor. stehe jetzt nicht, aber ich will nur diese kosche Ei Ciao machen. Aber diese Kosche Ei, okay. Na, hat Böses sogar kosches diese Ei. kosche Ei. Ja, nein, Aber kosches ich stelle Ei. mich da hure behindert da. Ja, nein, behindert da. Nice, nice, nice. Was muss ich da noch? Ah ja, ich muss auch noch die Shockjaw und Dead Nice, Eye auch killen. machen. Ja. Genau. Shot machen wir alles nachher, Bruder. Die ganze Quests. Voll easy. Okay, alles gut, alles gut, alles gut. Alles gut. Was fehlt mir da? Ach so. Das sieht ja gar nicht Ah, cool, ich kann wieder etwas go upgraden. Ah, schön, machen wir das doch. Müsste man können. Nein, jetzt hör auf, du nicht den Hund, du nicht den Hund falsch streicheln, lass es. Geh einfach deine Rüstung machen. Oder? Keeping busy, Oder das. Weil bei der Rüstung fehlen mir, glaube ich, eher die stumpfen Argsteine, oder? Ja, die kann ich beide nicht machen, die, die ich da habe. Ja, da fehlt mir noch mehr. Höllensteinsplitter und drei Sengschuppe, okay. Höllensteinsplitter, noch nie gehört. Cool. Das ist so typisch, Mann. Geh mal etwas suchen, wo du noch nie davon gehört hast, Alter. Geiler Scheiß. Höllensteinsplitter ist von Helion, das ist ein lila Ja, was? Gegenstand, ein epischer. Ja, was? Er weiß es. Oh shit, er weiß es. Geil, danke dir. Ja, Brudi, ich kann auch, weißt, das Problem ist eben auch, das Miese ist, das haben sie noch nicht richtig gemacht, auf dem PC sieht man das. Okay. So, also jetzt mal dann nachher, bevor ich da jetzt irgendetwas mache, wir warten jetzt einfach noch auf den Dragus und dann überlegen wir uns da mal etwas wegen dem Bild. Dieser hier. Okay. Nein, nicht ausrüsten. Das habe ich jetzt nicht wollen. Ich kann wollen. So. Einfach so, weil ich es gerade kann. Jetzt geht's halt nicht mehr. So, aber wir ziehen diesen hier wieder, ja. Und Jetzt was gehen macht wir der? ab, Okay, was ey. macht der? Ja, ich muss doch von dem Kuscheneis den Schwanz abtrennen. So Terra-Waffe können auf plus 6 machen. Lustig und, aber ja. Und das wird sogar einfach sein, weil du mehrmals kannst, aber Ja, doch, das ist schon der einzige. Das auch. Man kann mit Pistole oder fucking Ding kann futsch machen. Okay. Ah, das könnte ich jetzt eh mal herstellen. Ha. Aber wir behalten das Zeug lieber noch. Aha. Was macht ihr? Fuck? Das hat's noch nie gemacht. Schlimm. Das Viech hat ein scheiß Moveset. Aber ich komme einfach so beschissen nicht damit klar. Oder ist das erst beim... Ah, das ist wahrscheinlich erst beim nächsten Ding, bei der nächsten Verbesserung. Stirb doch! Okay. Das klingt geil, Alter. Das müsste ich eigentlich machen. Da müsste ich ein bisschen auf Tasten da hier arbeiten. Müssten wir nachher da das Helion-Viech machen. Helion-Viech. Ja, weil du hast ja gesagt, da Höllensteinsplitter. Und Sengschuppe Ja, brauche ich ja auch. Ja, das ist alles von Helion. Oh Mann. Weil da Kann man vorher die mit Rüstung, die ist nachher, wenn ich sie verbessert habe, verursacht der Schaden erzeugt zwei geschmolzene Herzen mit einer Ja, das ist das Abklingzeit, bla Teil, bla was ich bla. habe. Ich Voll. kann die ganze Rüstung von dem außer zwei eigentlich. Ne, okay. Finde ich alle recht gut. Ah ja, stimmt, du hast sie ja auch einfach mit anderen Farbe von der Lava oben dran. Yes, sir. Voll. Oh, zwei tot. Hat der andere LED-Lichter drin? Drei tot. Gib Aber ihm mal so bitte. jetzt wieder anfangen. Da, was könnte man da so machen? Okay, keine EP, auch nice, dann hab ich. Warte, wo bin ich gsi da? So. Oh, endlich tot das Vieh. Ja, Internet war weg. Ah, hi Salami Brut, was geht's? Geiler Name. Ja, voll, der finde ich ja nice. Italadon, das ist schon mal nice. Okay, jetzt Leute, ihr drei kennt euch ja eh. Entweder machen wir es jetzt so, dass ihr zu dritte weiterzockt, weil ich möchte halt schon meinem Brudi helfen, weil ich hab mir selbst in der letzten Zeit nicht wirklich viel weiter gemacht für mich, mir eigentlich nur allen geholfen. Zwar nicht allen immer, aber halt immer wieder vereinzelt jeden. Und ihn will ich halt schon auch mit hochziehen, weil das ist mein Brudi halt, ne? Ja, Mann! Und deswegen wäre nice, wenn ihr schreibt, ob ich einfach einem von euch dreien den Lead geben soll. Weil wenn ich das richtig kapiert hab, seid ihr ja alle irgendwie Bruder vom Fischert und Kollege irgendwie so, ne? So ein Goku hat Gruppe gelieft. Okay, why? Komm jetzt nicht raus. Machst du neue Gruppe auf oder? Alle sind raus. Okay. Nur noch David ist da. I don't know. Ja gut, Brudi, ich lade dich jetzt einfach ein. Voll easy, voll easy. Irgendwie keine Antwort, sondern einfach nur schreiben, respektive liefern. Okay. Fischer, bist du jetzt noch drinne? Bist du David oder? Goku und ja, ich glaub, die zwei gehören zusammen. Das sind die Brüder von Fischhead, wenn ich das richtig im Kopf hab. Genau, aber welcher Fischhead ist, dich kann ich noch nicht zuordnen. Okay, also die oder so. Oh, jetzt sind sie, glaub, alle weg. Jetzt sind's verrückt. Okay. Da waren von sechs nur noch zwei Zuschauer. Aber Oh. ist okay. Kein Oh. Problem. Da wird auch weg. Okay, jetzt sind alle Alle sind weg. sie stinkig. Ja. Oha, oha, oha. Digga, hart, Alter. Alle Nein, Mann, wütend sorry, auf Alter. mich, ja. No problem. Aber du solltest langsam mal kommen. Ich bin da meine Rüstung am Anschauen, was kann und so. So, also ich komme, ich tritt mal bei, ja. Das neue Ich han gemeint, ich bin dir schon lange beitreten, aber voll easy, dann halt nicht. So, jetzt bin ich da. Sag nochmal sorry, Jungs, ne? Alle hätten jetzt auch nicht gehen müssen, aber wir liegen halt gleich schon mitnehmen. How goes the slaying? Scheiße. Ja, das gegangen sind, ist ja nicht schlimm, das stört mich ja nicht. Einfach Ja, nein, aber es ist schon Hat's mir ein hart, bisschen Alter. übel genommen, wie es aussieht. Und ich meine, also nicht böse gemeint in dem Sinn. Ich helfe ja auch gerne den Leuten einfach. Good luck. Ich habe keine Ahnung. So, Wenn ich dich so wegschicke, ich hab gedacht, das sind gerade mehrere bei dir, dann kann man ja wie aufteilen. Aber wenn dann du dort alleine musst rumgucken, dann. Nein, aber sorry. Ja gut, aber ich gehe ja jetzt dann nach dem Essen. Ja. Aber Gehst auch, ist ja nicht schlimm, ist ja kein Problem. Aber solange du da bist, bist du halt jetzt da, fertig. Ist ja wirklich nicht böse gemeint. So, jetzt was brauchst du? Du bist ja, du bist im Group. Oh, Helion, gell? Genau. Und dann brauche ich dort eben da das komische Dings da, Bums da. Hab schon wieder vergessen, wie es heisst. Muss ich nochmal anschauen. Oh shit, ich brauche jetzt in der Waffe, mit der ich auch Damage machen kann bei dem. Shit happens. Ich habe noch keine gescheite Eiswaffe. Okay, Bruder, ich gebe wirklich mein Bestes, you know. Ja, eh, voll easy. Ich brauche da drei Sangschuppen und einen Höllensplitter, genau. Ja gut, explizit das farmen, das können wir eh, also wir können es probieren, aber dann sind wir so 10, 20 Mal dran. Ah, was? Okay. Ich habe das, weißt du, ja, bei mir, ich habe das einfach immer per Zufall bekommen, indem ich einfach heroische Patrouillen gefarmt habe und Schreckenspatrouillen und dann, ja, kommt es automatisch, wenn du es vielleicht da hast, weißt du. Okay. Gerade jetzt das Zeug. Ich habe zwar auch nicht viel, ich habe Glück, aber letztes Jahr jemand beim Stark auf Twitch hat da 7, 8 Mal für die letzte, weißt du, auf Verfolgung, so denkt, mein Gott, auf das habe ich gar keinen Bock. Aber wir probieren jetzt mal, vielleicht wir haben gute Loot. Gute Loot, Glück. Vielleicht Loot ist auf unserer Seite. Maybe, maybe. Ich hoffe jetzt, ehrlich gesagt. Ja, Jetzt. ich auch, aber you Muss know, Brudi, es you know. muss jetzt, ob will oder nicht, er muss. Ja, obwohl eigentlich, ich habe in dem Spiel ja auch easy Glück. Ich meine, ich kann ja jetzt da schon den Hunger da prinzipiell. Wir müssen ja nur noch bauen, aber ich kann ihn, also voll easy. Ja. Gut, auf das müssen wir dann auch noch zusammenformen. Voll. Da weiss ich jetzt auch nicht auswendig, was ich brauche. Ja, irgendwas weiß ich einfach, wo du musst dann haben für unter 2 Minuten kaputt so einen craften können und so einen Rab. Okay. Aber den Rab hast du noch gar noch nicht freigeschaltet. Das ist ein ekliger Viech. Richtig Alles ekliger klar. Piss. Ja, geil, geil. Hey, schau, wir haben Glück, der ist nur auf Gefahrenniveau 12. Ja, das ist der, habe ich so eingestellt. Ah, Es gibt was? noch einen höheren. Ja. Aber der weiss ich, das ist der Weg von heroisch plus, der wäre ein bisschen zu heftig. Weil ich habe noch keine gute Eiswaffe, so gesagt. Ach so. Ach so. Au. Ja, mein Plan ist eben mal zuerst einfach nur Terra, einfach alle normalen Patrouillen da machen, weißt du, und die Schreckenspatrouille und einfach mal alles zuerst auf plus 6 bringen. Und dann erst, weißt, Stufen weiter raufgehen. Einfach auch zum die Levels steigen und so und musst ja eh alle Waffen irgendwie brauchen. Ich sammle dann noch kurz die Pilze, Brudi. Ja, mach du noch, mach du noch. Ist doch gut. Geben wir dir. Es schmeckt nach Essen, darum habe ich jetzt mein Headset ein bisschen verschoben, dass ich höre, wenn Mutter sagt, dass das Essen fertig ist. Ah, Das ist eben das Schöne am bei der Mutter wohnen. Ja, Hotel Mama, I know. Voll. Die Tochter hat das auch, das ist Luxus. Ja, schon. Das wir einfach auch gerne, statt zu machen müssen. Ja, du, das ist auch bald vorbei. Das ziehe ich dann ja auch bald wieder aus. Ja, safe, gleich. Wann ist es eigentlich? Wann gehst du? Das weiß ich noch nicht, ist noch kein fixes Datum. Ich kann jetzt noch lang gehen, weil ich muss ja da noch Dings machen. Da in der Schreinerei fertig, weißt. Und bis ich dort alles abgeklärt habe, das kann noch ein paar Monate gehen. Oh shit, okay. Auch geschissen, Mann. Ja, also ich erkläre es dir dann mal noch genauer. Ja. You can, alles gut. Okay, Brudi, machen wir noch die Patrouille und dann gibt's für mich Ham Ham. Okay. Schon dran, Bro, ich bin schon dran. Wo ist es? Wo ist es? Ah, du gar nicht weißt, warte. Leer. Ist gerade am Anfang, Ah. ich meinte, du hast ihn gesehen, darum Nein, ich bin da ja vorbeigerannt, eiskalt. Ohne Scheiß. Ja, Mann. Geiles Sieg, aber ist im Fall, weißt du, wie oft schon passiert. Ja, hab ich gedacht, nein, interessiert mich nicht. Ja. Nein, das scheiß Viech, Mann. Oh Gott, ja. Ja, Konzentrieren. Aua, Bitte Begrüßung machen. Aua. What the hell? Er hat mich gerade mit seinem Schwanz mitgenommen. Hallo? Wieso nur geschlagen in Luft? Nitro kaufen. Ja. Und schon Knockout. Au. Wow. Dankeschön, Bruder. Oh. Aua. Das ich sehe nicht, das ist nicht cool. Ja, Nein, daneben. Entschuldigung, das habe ich nicht. Ah gut, du hast Scheiße bekommen. Schön. Ah, scheiße, und ich lau nochmal ab. Nein, alles gut, alles gut. Scheiße, ich muss jetzt Ja, eh mal ich da sitze kurz ein grad bisschen noch weggehen, ab, um mich heilen. So. Voll also komm dort raus, Drecksviech. Nein, er liegt sogar noch nicht rein, aber wir treffen ihn nicht. Ah, Oh. irgendwas ist Ja, Mann. Ätherische Kornplatte. Okay. Ja, ist sicher auch nichts Schlechtes. Zuschauer oder wir lesen. Au, voll, böse, aua. Oh, Ja, aber Pfui, es am Start. böses Viech. Das einzige Eiswaffe muss grad was haben, das Damage macht. Er braucht. Oh, shit, ich Idiot. Au. Ja, schon. Ich auch. Alles gut, Producer, weh du hast jetzt. Ich muss mal ein bisschen heilen. Nicht stempeln. Böses Kind. Au, heiß, ich Idiot. Ich habe ja gar keinen Schutz. Und was gebrochen? Oh Gott. Sollte eigentlich auf den Rücken gehen, ich Idiot, sorry, Brudi. Schon gut. Oh. Er stampfelt wieder. Ah, Heiß. du Scheiße. Ah nein, ich habe Schutz. Hoho. Ist irgendwo noch Kugel? Ja, ich liebe das Teil. Das ist schon Aua. einfach schon nur, weil es Movement Speed dazu gibt. Lauf ein bisschen schneller rum, das ist schon. Ja, jetzt her, ja. Oh. Ha. Klöten. Hä? Hast ja gar keine. Oh, warte, ich komme, Bro. Scheiße, scheiße. Keine Stress, keine Stress. Ich chill da so rum, alles gut. Okay. Du drückst eben Prozent auf, was Das ist doch schön. Nein, Mann, alles andere. Hey, mehr Prozent heisst, wir sind cool. Das heißt, ich habe viel mehr Damage und ich habe keinen Trank mehr. Der haut eher. Oh, ich kann ihm aber noch eine mitgeben auf den Weg, Mann. Hast du gut gemacht, Brudi. Dankeschön. Fuck. Ja, jetzt. Ja, okay. So, ja, jetzt sind wir wirklich nur auf drei Zuschauer, oder? Haben wir die wirklich verrückt gemacht? Es tut mir leid. Oh nein. Oh. Oh. Ja, ist da, Brudi. Ich komme. Ich muss das so schon mal wirklich Stream machen. Nur Leute helfen oder mit Brudi zusammen zocken, so. Voll. Das ist schon so Wey, du kleines J. Oh Mann. Ja, ich hab noch nichts zu Abend gegessen. Und sobald ich gegessen hab, gibt's GTA. Nach diesem Vieh hier werde ich erstmal in Ruhe essen. Und ja, den weiteren Plan kennst du ja. Irgendwas liegt da vorne noch. So, das war stumpfer Kalkstein. Okay. Gönn dir. Ja, Brudi, mach ich doch gern. Dankeschön. Oh, was war das denn? So. In die Fresse. Oh Gott. Oh nein, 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 ich bin einfach. So. Jetzt nehmen wir dann Light Leech Trank. Wie viel Leben? Ups, falsches Drücker. Oh. Schön. Denkschuppe 3 bekommen, Brudi. Nice, ich habe eine bekommen. Aber immerhin eine. Schau mal, du spielst nicht so gern den Exotic Hammer, gell? Würd den gern haben. Ja, ich spiele den schon gerne. Mir geht's auch nicht mal um das Interrupten. Mich nervt nur, dass wenn ich den, ich spiele halt auf Attack Speed und mag diese Entladung, ne, wo du dann die Muni nach jedem leichten Dreier-Kombo kannst du dann den harten machen sozusagen und dann kommt da die Welle. Und das geht beim Hey, Hammer nicht. Elias, guten Das kotzt Abend. mich so an. Sonst wäre ich voll, ich schwöre, ich wäre voll auf dem Ding. Aber leider, es geht nicht. Leider, es geht nicht. So, aber ich würde sagen, an dieser Stelle beenden wir mal den Stream. Danke vielmals fürs Zuschauen und ich wünsche euch noch ganz einen schönen Abend. So, da. Und natürlich an alle, die Bock haben, nachher gibt es einen GTA-Stream. Bis dann, euer Green Jay. Peace. Dankeschön.